Diskussion keinen Sinn mehr. Okay, Verstehst bist du du was? fertig dann? Bist du jetzt fertig? Nein, Khair, inshallah, die Sache ist Warum geht Ibn Taymiyyah dann darauf ein? Ibn Taymiyyah geht darauf ein, weil das einfach Er sagt die Leute des Sunna, er sagt Leute des Sunna glauben daran, die es Leute des Sunna. gab, habe ich doch geschrieben, aber das ist doch, das haben wir doch verstehen, was, das ist nicht Wort. Du hast doch, ich schick dir das komplett, da hast du es alles. Du brauchst mir das nicht zu schicken. Hier sagt er, ich habe dir eine Antwort darauf gegeben. Er antwortet doch darauf, was du sagst. Guck, was er sagt. Eine Gruppe der Gelehrten der Also, Khaled Habibi. Warum kickst du den runter? Bruder, مش أنا بقول لك ليش هو بعت لي حديث هو المكتوب أعوذ بالله الله سبحانه Ja, وتعالى Bruder, aber وأنا بقول له وقف أنا بقول له في علماء بيقولوا هيك وهيك وهيك إيه وهو بيقول لا اكسبتيت انك قبل بايتا بوتسين بس مش بيحكوا على اهل السنه والجماعه هيك هيدا الموضوع عرفت كيف يا خالد؟ ما حدا بيحكي على اهل السنه قصدي انت اذا بتنزله هيك بيفكروا ساعات العالم انه انه هو معه خلاص خلي روح لفوق ماشي. Also du brauchst mich nicht zu kicken, aber guck mal, Ibn Taymiyyah antwortet auf das, was du gerade gesagt hast. Ibn Taymiyyah hat lass das mich doch nicht einmal vorlesen. wortwörtlich gemeint. Okay, dann lass mich doch mal vorlesen. Guck mal, er hat gesagt, am Anfang, wo er vorgelesen hat, er hat gesagt, das ist Verwirrung, man weiß nicht genau. Und Ahmad ibn Taymiyyah antwortet genau daraufhin, er sagt, eine Gruppe der Gelehrten der Überlieferung haben es aufgrund seiner Verwirrung abgelehnt, so wie es Abu Bakr al-Ismailiti tat und auch Ibn al-Jawzi, so wie andere außer ihm. Aber jetzt sagt er, aber die Mehrheit der Leute der Sunna haben es angenommen und darin sagt er, sein Thron umfasst die Himmel und die Erde und er sitzt darauf. Der Platz, der von ihm übrig gelassen wird, beträgt 4 Finger. Du hast doch gerade schon dir selber geantwortet. Er sagt doch ganz klar, dass, wo war das? Die Mehrheit der Leute des Sunna, es gab Verwirrung, ja, und die Mehrheit der Leute des Sunna, die sich der Sunna zugeschrieben haben es angenommen. Ja. Oder er widerlegt doch. Wer sagt, hat Ibn Taymiyyah gesagt, ich bin für diese Meinung? Er sagt doch, die Leute des Sunna haben es. Er ist doch der Leute des Sunna. Ich dachte, er ist doch Er sagt doch gerade hier, ich lese es mal vor für alle. Eine Gruppe der Gelehrten. Warte, ganz, bevor du vorliest. Lass uns doch mal den Punkt klären. Eine Gruppe der Gelehrten der Überlieferung haben es aufgrund seiner Verwirrung abgelehnt, wie es Abu Bakr al-Ismaili tat und auch Ibn al-Jawzi sowie andere außer ihnen, aber die Mehrheit der Leute der Sunna haben es angenommen. Ja, Bruder, weißt du, wie viele Leute, die sich zu Ahlus Sunnah wal Jamaah zuschreiben, das kannst du nicht so nehmen. So, aber was macht er? Warte, ich weiß ja, wo sich da auskennt. Er widerlegt doch diese These, die du gerade aufgestellt hast. Er sagt doch, es gab Bruder, du nimmst einen Kontext, mit einem Kontext kann ich nichts anfangen. Er sagt doch, die Leute der Sunna. Du nimmst den Kontext hier komplett. Laut Ahmad ibn Hanbal gehörst du nicht zur Sunna. Laut Ibn Taymiyyah gehörst du nicht zur Sunna. Er sagt, er bestätigt dir selber, du gehörst nicht zur Sunna, weil du daran nicht glaubst. Yalla khair, inshallah. Weißt du, es bringt dir nichts mit dir jetzt zu reden. Ja, ich bin ein Gegner, Bruder. Ich habe doch die Antwort gegeben. Okay, eine Frage. Eine Frage. Wer war dann Abu al-Faraj ibn al-Jawzi al-Hanbali? Wer war das? Ich sage dir, wer das war. Guck. Wer war das? Ich schwöre, es ist gut, dass du antwortest. So. Wir lesen, was Ahmad ibn Taymiyyah schon wieder darin schreibt. Er hat gerade wer ist diese Person, frage ich dich. Okay, hier, wir lesen. Nein, wer ist diese Person? Ibn al-Jawzi ist einer, der sowas abgelehnt hat. Er hat abgelehnt, diese Sachen. Ja, weil es Verwirrung gab in der Überlieferungskette. Okay, und Ibn Taymiyyah antwortet ihm doch darauf. Er sagt, hey, wenn es in der Überlieferungskette eine Verwirrung gab, dann ist sie nicht komplett sahih, fertig aus. Also soll ich jetzt dir folgen oder Ibn Taymiyyah? Also wen soll ich jetzt folgen? Die Sache ist nicht komplett sahih, wenn die Leute, er hat in seinem Buch geschrieben, dass die Leute schlecht im Auswerten, dass die Überlieferer in den Wortlauten durcheinander kamen und schlecht beim auswendig Rezitieren waren. Seine Aussage. So. Guck mal, wir haben wieder gehört, was er gesagt hat. Er sagt, es gab Verwirrung darin. Er sagt, es gibt Verwirrung in dieser Sache. Dass sie durcheinander kamen in den Wortlauten lass mich doch mal auch und schlecht im auswendig rezitieren waren. Wie kann ich das dann annehmen? Lass mich doch, okay. Wie kann ich das dann annehmen? Lass mich doch einen Satz bis zum Ende, danach geht sofort. So, er hat gesagt, Leute wie al-Jawzi und andere Leute haben Verwirrung in diesem Hadith gesagt. Jetzt sein Sheikh, er sagt Sheikh al-Islam zu diesem Mann, geht auf diese Argumentation ein und widerlegt diesen Ibn al-Jawzi und diesen anderen Typen. So, was sagt er? Wir lesen nur zum 4. Mal, lesen wir. Er sagt, eine Gruppe der Gelehrten der Überlieferungen haben es aufgrund seiner Verwirrung abgelehnt, so wie er sagt. So wie Abu Bakr al-Ismaili tat und auch Ibn al-Jawzi.